Oh. Wer hat das auf Zickzack gemacht? Okay. Es ist kaputt gegangen. Was? Ja. Also das war wohl nix. Liebe Lebenskünstler, hallo und willkommen wieder bei Jenseits des Gewöhnlichen. Es ist ja jetzt schon ein gutes Jahr, dass wir uns mit diesem zusätzlichen Kleidungsstück anfreunden mussten. Und es hat uns zugegeben ziemlich herausgefordert. In vielerlei Hinsicht, auch und vor allem im sozialen Bereich. Also um es mal positiv zu formulieren, es ist ja eine echte Trainingszeit, so in der christlichen Nächstenliebe, wenn man auf engem Raum lange Zeit zusammen ist. Darum haben wir uns jetzt mal 6 Geheimtipps zusammengestellt und wollten die euch vorstellen. Und ihr könnt die gerne ergänzen und in den Kommentaren was schreiben, was ihr so als eure Geheimtipps habt. Der rote Faden, der all diese Tipps durchzieht, es ist eigentlich, könnte man sagen, ein Doppelfaden. Und das ist die Liebe und die Ehrfurcht. Dabei spielt die Ehrfurcht eine ganz große Rolle. Denn Ehrfurcht sieht den anderen groß oder entdeckt sozusagen etwas Bezauberndes im Gegenüber, seine Einzigartigkeit. Und diese Tipps, die wir euch geben, sind eine kleine Anleitung, damit diese Liebe und Ehrfurcht auch konkret werden kann. Jetzt müssen wir ein bisschen in unserem Nähkästchen kramen. Das sind ganz kleine, feine Dinge. Es handelt sich um das, was wir die kleinen Tugenden nennen. Tugend ist vielleicht ein etwas interessantes oder auch ungewöhnliches Wort. Es kommt von taugen, das heißt etwas Nützliches sein, brauchbar sein. Und es hat auch mit Tapferkeit und Mut zu tun. Und diese kleinen Tugenden, die hat Pater Kentenich, der Gründer Schönstadts, immer wieder Menschen empfohlen für ein gelingendes Miteinander. Dann legen wir jetzt los. Erstens, Nachsicht mit den Schwächen anderer. Wer von uns ist schon perfekt? Es wäre schön, aber wir haben alle unsere Grenzen und Schwächen. Und irgendwie ist es dann aber schön, wenn das nicht so groß im Fokus steht. Es heißt ja auch, Jesus sagt in der Bibel zu den Pharisäern, wer von euch ohne Sünde ist, der werfe den ersten Stein auf sie. Also ich merke jedenfalls, wie gut es mir tut, wenn etwas nicht so hinkommt und es wird aber großzügig übersehen und einfach auch mitgeguckt, dass das jetzt gar nicht so groß auffällt und auch signalisiert, ach, da machen wir jetzt einfach weiter. Zweitens, die Kunst, sich nichts anmerken zu lassen. Stellt euch vor, der Mann oder die Frau kommt nach Hause, hatte einen ganz schlechten Tag. Die Person hat was total verbaut, dann sich richtig blamiert bei der Besprechung in der Firma und am Ende gab es noch Ärger mit dem Chef. Und die Person kommt jetzt nach Hause und der Partner hat Geburtstag und die wollten schön essen gehen. Und eigentlich ist da jetzt natürlich die Laune überhaupt nicht dafür da und man möchte lieber ins Zimmer gehen und alleine sein. Aber die Person, die Geburtstag hat, hat die das jetzt verdient, dass man da mit einem langen Gesicht sitzt? Also braucht man die Kunst, sich nichts anmerken zu lassen. Und wenn man das schafft, sich trotzdem jetzt darauf einzulassen, obwohl man keine Lust hat, dann hat man am Ende selber noch was davon, weil mit der Zeit entspannt sich das wieder und man kann das dann sogar richtig genießen und es tut einem selber gut. Drittens, eine gewisse Geschmeidigkeit des Geistes bei unterschiedlichen Standpunkten. Nur 10% aller Konflikte basiert auf Meinungsverschiedenheiten und 90% auf den Tonfall oder wie man das, was man eigentlich sagen will, dem anderen beibringt. Das ist schon unglaublich, gell? So Geschmeidigkeit des Geistes, das heißt zuerst einmal ganz entspannt, ohne Groll, das an sich heranzulassen, was der andere möchte. Ohne gleich zu denken, der will mehr was. Man spürt auch, ob da eine innere Verletztheit oder Empfindlichkeit bei jemand da ist. Und wenn das nicht der Fall ist, dann kann man sich ja der Sache gleich widmen und hängt sich nicht auf solche Emotionen auf. Nummer 4. Empathie und Mitgefühl. Wahrscheinlich kennen wir alle das Gegenteil davon. Ein Beispiel, es kommt ein Jugendlicher von der Schule nach Hause
und hat gerade was ganz Tolles erlebt an dem Tag und möchte das seinem Vater dann erzählen, kommt voll Begeisterung und der Papa sitzt da und liest seine Zeitung und dann sagt derjenige, also Papa, ich habe das und das heute erlebt und Papa einfach, schön, und liest weiter. Das nennt man im Englischen Stonewalling. Das heißt so viel wie, ich bin dann wie eine Mauer. Also mein Gegenüber nimmt nicht das auf oder erwidert nicht das, was ich in mir habe, sondern es fließt einfach an ihm ab. Und das Gegenteil eben, diese Empathie, dieses sich hineinfühlen können in dem anderen, das befreit und das bewirkt, beflügelt das Miteinander. 5. Zuvorkommenheit. Das heißt, ich merke, wenn jemand etwas braucht oder auch nur gerne möchte, noch bevor er darum bittet. Und ich komme dieser Bitte zuvor. Es ist wie wenn eine Freundin kommt und ich stelle ihr einen heißen Kakao hin und weil ich weiß, dass sie auch gern Schokolade hat, lege ich ein Stück Schokolade dazu. Das ist einfach so, ich gehe die Extrameile mit oder ich bin aufmerksam. 6. Anstand oder Höflichkeit. Das hört sich vielleicht ein bisschen verstaubt an, so nach Knigge und so weiter, obwohl die Dinge sind wieder am Kommen. Aber es geht um etwas viel Grundlegenderes als nur, ob ich jetzt jemandem die Tür aufhalte oder Dankeschön sage. Jeder von uns möchte ja angesehen oder gemocht und gewertet werden. Und wenn es um Anstand geht, das geht darum, dass ich dieser Person auch zeigen will, die sind mir etwas wert. Da möchte ich denen was Gutes tun. Und es fängt bei solchen Sachen an, wie wenn ich bei Tisch bin mit meiner Familie, dass ich nicht ständig auf mein Smartphone starre oder so, sondern ich widme meine ganze Aufmerksamkeit die Menschen, die um mich herum sind. Oder man ist zusammen mit verschiedenen Menschen und wenn man dann ein Gespräch beginnt, dass man so redet, dass alle, die da anwesend sind, das auch verstehen und sich nicht ausgeschlossen fühlen. Das sind die kleinen Tugenden, weil sie nicht groß auffallen. Sie machen aber einen großen Unterschied, weil sie machen das Leben der anderen angenehmer, leichter. Das fällt vielleicht nicht sofort ins Auge, das ist irgendwie so verborgen, aber das liegt dann wie eine schöne Atmosphäre in der Luft, so wie ein angenehmer Duft oder so. Menschen, die die kleinen Tugenden üben, die wirken genauso auf ihre Umgebung. Jeder ist gerne in ihrer Nähe. Aber ist klar, dass es auch etwas kostet. Das geht nicht einfach von selber. Nur tatsächlich, es tut uns selber gut, wenn wir diesen Dreh von Ich zum Du kriegen und wenn wir nicht so sehr fragen, was bekomme ich aus irgendeiner Beziehung, sondern was habe ich zu geben. Und das Schöne ist, wir sind nicht alleine mit dieser Aufgabe. Wir leben im Bund mit Gott und er hat uns auch Jesus geschenkt, seinen Sohn, und in dessen Spur wir auch gehen können. Und er hat uns auch seine Mutter geschenkt. Die hat Jesus ihr ganzes Leben lang begleitet und ist den Weg mit ihm gegangen und hat immer wieder diese zarte Aufmerksamkeit gezeigt. Und wir können von solchen Vorbildern lernen, wie das geht, und sie helfen uns. Wir sind nicht allein. Das waren also unsere Geheimtipps. Probiert sie einfach mal aus, ob sie funktionieren. Für heute sagen wir auf Wiedersehen und bis zum nächsten Mal.